Mars war der römische Gott des Krieges. Sein Gegenstück in der griechischen Mythologie war Ares, aber Mars' Ansehen in Rom war weitaus größer als das seines Gegenstücks im antiken Griechenland. Mars war der Sohn von Jupiter und Juno, den Göttern, die über das Universum herrschten. Der römische Kriegsgott wurde gewöhnlich als reifer, starker, bärtiger Mann dargestellt. Seine Erscheinung war majestätischer als die von Ares, der gewöhnlich als junger, impulsiver Gott dargestellt wurde. Der römische Gott durchstreifte die Schlachtfelder zusammen mit den Dämonen Virtus und Honos. Er bevorzugte diejenigen, die mit Ehre kämpften. Der Gott Ares wurde von seinen Söhnen Phobos und Deimos begleitet, die für Angst und Schrecken standen. Während Ares unter den anderen Göttern des Olymps verachtet war und aufgrund seiner gewalttätigen und grausamen Natur von den Menschen kaum verehrt wurde, wurde Mars in Rom verehrt. Den römischen Mythen zufolge war er der Vater der Zwillinge Romulus und Remus. Ersterer war der Gründer der Stadt Rom. Mars hatte Venus als Geliebte, die Göttin der Liebe, die der Göttin Aphrodite in der griechischen Mythologie entspricht. In den frühen römischen Kulten war Mars im Wesentlichen eine landwirtschaftliche Gottheit. In der römischen Gesellschaft entwickelte er sich jedoch allmählich weiter und dehnte sich durch Eroberungen territorial aus. Auch die Rolle des Gottes änderte sich im Laufe der Zeit und seine kriegerischen Eigenschaften wurden immer mehr geschätzt. Der Gott wurde als Krieger angesehen und beschützte die Römer bei ihren Eroberungen. Der Schild des Mars wurde auf dem Forum Romanum unter der Obhut von Priestern aufbewahrt. Mars war ein vielverehrter Gott in Rom. Nach jedem Sieg der Legionen ehrten die Römer den Gott mit Festen zu seinen Ehren. Kaiser Octavian Augustus stellte Mars als Rachegott dar und rechtfertigte damit seine Verfolgung der Senatoren, die Julius Caesar, seinen Onkel und Adoptivvater, ermordet hatten. Obwohl sein Kult als Kriegsgott immer mehr an Bedeutung gewann, hat Mars seine Rolle als Agrargottheit nie aufgegeben. Als Beschützer der Ernten wurde er verehrt und der Monat März wurde ihm zu Ehren geweiht. Der Name dieses Monats geht auf den Namen Mars zurück und war damals der erste Monat des Jahres und der Beginn des Frühlings. Mit dem Ende des Winters konnten die römischen Legionen unter dem Schutz des Gottes dem Ruhm entgegenmarschieren. Am 14. März schmückte sich die Stadt Rom für das große Fest auf dem Marsfeld. Zu Ehren des Gottes wurden dort religiöse, kulturelle und sportliche Veranstaltungen abgehalten. Der Gott war der zweitwichtigste des römischen Pantheons, nach Jupiter, welcher gleichbedeutend mit Zeus war. Aufgrund seiner blutroten Farbe wurde der Planet Mars nach diesem Gott benannt. Und so wurde der Beschützer Roms zwischen den Sternen verewigt.